Ich gehört habe, ich komme meine eigene Sendung über, sogar noch mit meinem Namen drin, habe ich gedacht, geil, jetzt kann ich alles machen, was ich schon jemals wollte. Aber es ist anders gekommen. Die Redaktion sagt jetzt, was ich mache. Und ihre Ideen sind nicht immer die besten. Das Mal hat Seraina die grandiose Idee gehabt, den Jan auf eine Alp im Appenzell zu schicken. Ah je, sorry, die anderen verwedelt es noch mit. Er muss sich um die 20 Kühe vom Albert kümmern. Der Jan, der wird in dieser Zeit eh mega leiden. Also der muss, glaub, brutal früh aufstehen. Scheiße, Scheiße, Scheiße. Also gut. Das wird gar nicht so streng, weil du melkst am Morgen ein paar Kühe. Und jetzt raus! Du bist nicht da. Dann chillst du 10 Stunden, melkst nochmal und that's it. Also ich freue mich. Habe ich endlich mal Zeit, um ein Buch zu lesen. Aber ich glaube, ich bin bereit.